Und, danke, vielen Dank. Wir malen Herzen, richtig? Ich bin ein Freund. Ingrid, warte ich kurz kurz. Ich bin lachig. Ich muss dir was sagen. Aber man sieht dich nicht, ich komme näher. Ingrid, ich habe einen Freund. Wow. Weißt du, wer das ist? Aber Lüle, sag mir mein Ohr. Hast du nichts dazu zu sagen? Ich bin ihm verknallt. Aber ja, das Ding ist, er hat gesagt, er findet mich nur hübsch, wenn ich geschminken will. Wow. Alter, das lecker ist du...